Hallo, hier ist Meini. Guck dir mal diese saftigen Frühlingsrollen an. Gefallen sie dir? Dann zeige ich dir mal fix, wie du sie ganz einfach selbst zubereiten kannst. In etwas Öl bzw. Butter schwitze ich zunächst Zwiebeln an und gebe sehr bald frisch geriebenen Ingwer und 1 bis 2 Esslöffel Knoblauchöl dazu. Dann gebe ich jeweils 200 Gramm frisch geschnippelten Karotten und Selleriestifte in die Pfanne und dünste sie einen Moment, bevor ich etwa 200 Gramm Lauch dazu gebe. Vom Lauch dürft ihr gerne den unteren weißen Teil nehmen. Dadurch, dass ich hier Resteverwertung betreibe, nehme ich alles, was mir zwischen die Finger kommt, damit ich keine Lebensmittel wegschmeißen muss. Ich kann nicht oft genug erwähnen, wie wichtig das ist, dass wir weniger bzw. gar keine Lebensmittel mehr wegschmeißen. Das Wurzelgemüse dünste ich jetzt noch ein paar Minuten weiter, bis er in sich zusammenfällt. Gefällt dir das Video? Dann würde ich mich über ein Abo freuen. Anschließend gebe ich noch etwas Butter in die Pfanne und schwitze kurz die klein geschnittenen Champignons an. Statt das Ganze zu salzen, entscheide ich mich dafür, es mit einer Fischsoße abzulöschen. Dann gebe ich noch eine Sojasauce und eine Sweet Chili Sauce rein. Die Füllung ist nun fertig und wir können mit dem Teig beginnen. Dafür geben wir 400 ml lauwarmes Wasser in eine Schüssel, eine Prise Salz dazu und 300 Gramm Mehl und verrühren es zu einem dickflüssigen Teig. Mit Hilfe eines Pinsels tragen wir den Teig in der heißen Pfanne auf. Nach wenigen Sekunden lösen sich die Ecken und man kann den Teig einfach mit den Fingern rausholen. Solange der Teig noch warm ist, würde ich sie nicht aufeinander stapeln, weil sie verkleben können. Insgesamt mache ich etwa 15 bis 20 Stück. Sobald die Füllung abgekühlt ist, machen wir uns daran, die Frühlingsrollen zu füllen. Wir haben noch Teig übrig und das benutzen wir jetzt als Kleber. Wir tragen das bisschen auf die Fläche auf, geben die abgekühlte Füllung rein und drehen die Frühlingsrollen zu. Erst links einschlagen, dann rechts einschlagen, dann die Füllung bedecken und einmal rollen, bis man hier angekommen ist. Dann noch etwas Teig auftragen und fertig rollen. So schön und gleichmäßig können Frühlingsrollen aussehen. Und genauso machen wir das mit den restlichen Frühlingsrollen. Viele würden diese Frühlingsrollen jetzt sofort frittieren. Ich mache aber noch einen weiteren sehr wichtigen Schritt vor dem Frittieren. Und zwar trage ich den Teig, den ich immer noch übrig habe, auf meine Frühlingsrolle auf. Das ist ganz wichtig, um die Frühlingsrollen daran zu hindern, ringsherum steinhart zu werden. Macht das, so wie ich das mache, und ihr werdet es sehen, das Endergebnis ist wirklich besser. Wenn ihr einen Teil der Frühlingsrollen aufbewahren wollt, dann macht das ruhig. Sie lassen sich verpackt super einfrieren. Irgendwann rausholen und frittieren. Man könnte auch eine Soße dazu machen, aber ich verzichte darauf, weil sie super saftig sind. Schau mal hier rein, wie saftig sie ist. Ich verabschiede mich und wünsche euch allen schöne und harmonische Weihnachtszeit mit euren Lieben. Und nach der Weihnachtszeit heißt es wieder: Hallo, hier ist Meini.